Willkommen bei Metabolismus TV, deiner Quelle für korrekte Informationen über den Metabolismus und die Gesundheit. Hör auf, wie ein Löwe zu schnarchen. Ich bin Frank Suarez, Spezialist für Fettleibigkeit und Metabolismus. Und heute möchte ich dir einige Empfehlungen geben, damit du das kannst. Wenn es dir oder deinem Partner passiert, dass ihr gelegentlich nachts wie ein Löwe schnarcht, das Schnarchen bedeutet etwas, es hat viel mit dem Metabolismus zu tun und es ist etwas, das man vermeiden und beseitigen kann. Ich gehe einen Moment zur Tafel, um es zu erklären. Schaut mal. Einige Paare, ich habe Paare kennengelernt, die an den Punkt gekommen sind, an dem das Schnarchen ihres Partners so laut ist, dass sie schließlich in getrennten Zimmern schlafen. Denn das Schnarchen ist unerträglich. Einige Menschen haben ein Schnarchen, das man sogar im benachbarten Zimmer oder in einem anderen Haus hören kann. Aber es ist von großer Bedeutung zu verstehen, was das Thema Schnarchen mit dem Metabolismus der Gesundheit und dem Metabolismus im Allgemeinen zu tun hat. Oder seht mal, der Körper, nicht wahr? Also das gesamte System im Körper wird geleitet von das Zentralnervensystem. Es wird oftmals auch als das autonome Zentralnervensystem bezeichnet, ist bekannt und wichtig für viele Funktionen. Es ist ein System, das hier im Bereich des Kleinhirns existiert und alle Aktionen des Körpers überwacht. Die gesamte Zirkulation, alle Herzschläge, die gesamte Verdauung, die gesamte Schlafqualität, alles, was im Körper passiert, wird vom System gesteuert. Das autonome Nervensystem, nicht wahr? Es wird autonom genannt, weil es automatisch funktioniert. Wenn eine Person versucht zu schlafen und es schnarcht, dann bedeutet das Schnarchen etwas. Nämlich, dass die Atemwege gestresst sind. Wenn die Atemwege gestresst sind, ist das eine der Dinge, die passieren, wenn die Atemwege gestresst sind. Das Nervensystem hat in der Tat zwei Seiten. Es hat sowohl die passive Seite als auch die erregte Seite. Tatsächlich, die passive Seite hat mit Entspannung zu tun, die erregte Seite hat mit Kontraktion zu tun. Entspannung ist, wenn sich die Kanäle öffnen, Kontraktion ist, wenn sich die Kanäle schließen. Zum Beispiel, wenn eine Person einen Schreck oder eine unangenehme Situation erlebt. Fast würde das Auto zusammenstoßen, der Körper zieht sich zusammen, weil es eine natürliche Reaktion auf eine Gefahr ist. Wenn eine Person unter dem Einfluss angenehmer Musik, einer kleinen Melodie, einer sehr romantischen Atmosphäre und so weiter steht, entspannt sich der Körper, weil die passive Seite aktiviert wird. Diese beiden Seiten, die für den Körper von entscheidender Bedeutung sind, sowohl die passive als auch die erregte, dominieren alles, was im Körper passiert. Selbst wenn eine Person eine schlechte Zeit hat, beschleunigt sich das Herz. Wenn die Person in totaler Ruhe ist, schlägt das Herz viel langsamer. Das heißt, dass alle Bewegungen, die im Körper stattfinden und alles, was durch den Körper fließt, wie die Zirkulation und anderes, damit zu tun haben, wie aktiv die passive Seite und wie aktiv die erregte Seite ist. Jetzt gibt es Menschen, die so verzweifelt schnarchen, zumindest für ihren Partner. Es gibt Menschen, die so laut schnarchen, dass sie mir gesagt haben, schau Frank, ich schnarche so laut, dass ich mich selbst aufwache. Außerdem, wenn ich durch den Lärm aufwache, den ich selbst beim Schnarchen mache, das ist wirklich ein sehr lautes Schnarchen. Was kann man also tun? Ich habe in den 20 Jahren, in denen ich Menschen beim Abnehmen geholfen habe, beobachtet, dass übergewichtige Personen eine große Neigung zum Schnarchen haben. Aber ich habe auch beobachtet, und das ist die gute Nachricht, dass die Schnarchen verschwinden, wenn eine Person abnimmt. Eine der größten Freuden, die mir viele der Ehefrauen von diesen dicken Ehemännern, die zu Natural Slim gekommen sind, berichten, ist, oh, Herr Frank, er schnarcht nicht mehr, ich kann schlafen. Das ist ein Glück, denn wenn diese Person abnimmt, wird der ganze Stress, den der Körper durch Fettleibigkeit hatte, aktiviert, weil Fettleibigkeit Stress verursacht. Und somit wird das Passive mehr aktiviert. Wenn der Körper zu angespannt ist, ziehen sich alle Atemwege zusammen. Wenn sie sich zusammenziehen, kommt weniger Luft hinein. Wenn weniger Sauerstoff eintritt, weil die Atemwege enger sind, strengt sich der Körper an. Das ist das Schnarchen, das Anstrengen.
Und das ist das Schnarchen, das der Körper macht, um mehr Sauerstoff zu bekommen. Was bedeutet also Schnarchen? Schnarchen bedeutet, dass weniger Sauerstoff vorhanden ist. Das ist es, was es bedeutet, sodass der Schlaf, den eine Person hat, während sie schnarcht, ein Schlaf von schlechter Qualität. Es ist kein tiefer Schlaf. Es gibt 4 Tiefen des Schlafs. 1, 2, 3, 4. Die tiefste und niedrigste Phase des Schlafs wird REM genannt, was für Rapid Eye Movement steht, also schnellen, unwillkürlichen Augenbewegungen. In dieser REM-Schlafphase, die als die tiefste und erholsamste Schlafphase gilt, blinzeln die Augen. Sehr schnell oder, und dort entstehen diese Alpha-Wellen, die super entspannend sind. Das heißt, wenn man es hier unten schafft, steht man am Morgen erfrischt und entspannt auf. Der Körper hat die Zellen erneuert, es hat sogar einen Anti-Aging-Effekt. Ähnlich wie wenn eine Person hier oben oder hier oben schläft, was ein sehr leichter Schlaf ist, hat die Person ein aufgeregtes Zentralnervensystem, ein so wirklich leichter Schlaf, dass jedes Geräusch sie weckt und sie nie in diesen so erholsamen, tiefen Schlaf eintauchen. Um das Schnarchen zu beseitigen, sollten mehrere Dinge beachtet werden. Empfehlungen: 1. Wenn Sie übergewichtig sind, beginnen Sie mit der 3-Grad-1-Diät und lesen Sie das Buch Die Macht des Metabolismus, damit Sie abnehmen können. Es gibt Menschen, die 50 Kilo, 60 Kilo, mehr als 100 Pfund nur mit diesem Buch Die Macht des Metabolismus abgenommen haben, das in allen Ländern erhältlich ist und wenn es nicht im Internet verfügbar ist. Oder das Wichtigste ist, mit dem Abnehmen zu beginnen, um Stress abzubauen, die passive Seite zu aktivieren und die erregte Seite zu reduzieren. Jetzt gibt es weitere Empfehlungen, zum Beispiel sollten Sie Magnesium verwenden, Magnesium supplementieren, weil Magnesium entspannend ist, und Sie sollten Kalium verwenden. Warum? Weil Kalium auch entspannend ist. Wenn Sie ein erregtes Nervensystem haben, was beim Schnarchen sehr wahrscheinlich ist, sollten Sie Gemüsesäfte verwenden. Gemüsesäfte sind wundersam. Es wird eine Episode geben, die die Nummer 28 hat. Es heißt, die Gemüsesäfte retten Leben. Ich habe mehrere andere, aber diese Episode erklärt sehr gut, warum die Gemüsesäfte diese beruhigende Wirkung haben. Die grünen Säfte, nicht wahr? Und es gibt eine Episode, die von Bebel handelt. Das ist die Episode Nummer 143, der Ihnen die Tricks zeigt, wie Sie das Zentralnervensystem beruhigen können. Der Ihnen beibringt, tief zu atmen, sich zu erden. Alles, was Sie tun können, um das Zentralnervensystem zu beruhigen, wird dazu führen, dass es weniger Kontraktionen gibt. Wenn es weniger Kontraktion gibt, gibt es mehr Sauerstoff. Und wenn es mehr Sauerstoff gibt, wird es weniger Schnarchen geben. Vor allem, wenn Sie abnehmen, werden Sie automatisch sehen, dass das Schnarchen verschwindet. Und das sage ich Ihnen, weil die Wahrheit immer siegt.